Hey Leute und willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute habe ich wieder mal ein neues Custom Keyboard für euch. Die EcoMod 008 ist quasi die deutlich bessere EcoMod 005 für nur ein bisschen mehr Geld. Wir schauen uns die Mod 008 heute im Detail an, reden über die Ausstattung, bauen ein ganzes Keyboard raus, machen einen Soundtest und klären die Frage, ob sich das Keyboard lohnt. Also bleibt auf jeden Fall dran, falls ihr euch für ein hochwertiges 65% Custom Keyboard mit Knob interessiert. Wie einige vielleicht wissen, habe ich einen Rabattcode bei Echo, der TechTypes lautet. Könnt ihr übrigens auch nutzen, falls ihr etwas bei echogear.de bestellt, dann bekommt ihr nochmal ganze 10% Rabatt auf eure Bestellung. Und jedenfalls haben inzwischen schon einige diesen Code benutzt, sodass Echo mir was Neues zum Testen zur Verfügung stellen konnte. Ich hatte im Grunde die freie Wahl, was ich testen wollte, und habe mich dann für die EcoMod 008 entschieden. 60% und 65% Keyboards sind ja extrem beliebt, von daher fand ich die Idee, das Keyboard zu testen, ganz gut. Wie schon erwähnt, ist die Mod 008 sozusagen die bessere Mod 005, die ich ja auch schon getestet habe. Sie ist hochwertiger, besser ausgestattet und hat eine größere Farbauswahl. Und kostet dabei gerade einmal 18 € mehr, bis auf die weiße, die kostet aus irgendwelchen Gründen 28 € mehr. Oder um es genauer zu sagen, die Mod 005 kostet 120 €, die Mod 008, also die wir heute testen, kostet 138 €, beziehungsweise die weiße kostet 148 €. Außer ihr nutzt den Code TechTypes, dann spart ihr noch meine gute Ecke, ihr wisst Bescheid. Aber widmen wir uns erstmal dem Lieferumfang. Die EcoMod 008 kommt in einer stabilen Box, in der ihr das PCB findet, welches direkt an der Aluplate und dem Rahmen aus CNC Aluminium vormontiert ist. Das Keyboard kommt also sozusagen schon aufgeschraubt, was es dem Benutzer leichter machen soll, das Keyboard direkt zu modden. Und da ich das Keyboard sowieso direkt aufgeschraubt hätte, um die Plate zu tauschen, gefällt mir das ganz gut. Zu dem Keyboard-Rahmen gehört natürlich auch das Keyboard-Case, in diesem liegt auch direkt eine gute Schicht Schaumstoff. Dann findet ihr noch eine Polycarbonat-Plate, welche aus meiner Sicht besser als die FA4-Plate ist, die es noch bei der Mod 005 gab. Ich finde Schaumstoff-Gaskets, die etwas größer sind als bei der Mod 005. Ihr könnt aber auch die gummierten Gaskets nehmen, die bereits an der Aluminium-Plate stecken. Des Weiteren gibt es noch ein gummiertes USB-C-Kabel dabei. Nach wie vor nichts Besonderes, gefällt mir aber deutlich besser als der Standardmüll, den man sonst so bekommt. Und am wichtigsten, ihr findet noch jegliche Schrauben, die ihr zum Montieren braucht. Und glücklicherweise dieses Mal auch einen Inbusschlüssel. Bei der Mod 005 war kein passendes Werkzeug dabei, in diesem Fall schon, weil es wirklich angenehm ist. Bis auf einen handelsüblichen Kreuzschraubenzieher, den bräuchtet ihr, um die Plate zu tauschen und den USB-C-Anschluss im Keyboard-Case festzuschrauben. Jedenfalls findet man wirklich alles, was man braucht, gefällt mir ziemlich gut. Was mir aber auch ziemlich gut gefällt, ist die Verarbeitung des Boards. Sowohl der Rahmen als auch das Case aus einem sehr hochwertig gemachten CNC Aluminium, wirklich stabil, dicker als die Mod 005 und auch sehr schwer. Hab wie immer keine Waage, aber zumindest als kompletter Bild sind das bestimmt um die 2 Kilo. Und auch das Lautstärkegerätchen ist aus Aluminium. Also alles in allem ein sehr hochwertiges Keyboard. Auch die Lackierung ist wirklich gut gemacht. In meinem Fall habe ich hier die Pearl White Variante, da es leider zu dem Zeitpunkt, als ich mir das Keyboard ausgesucht habe, keine andere Farbe gab. Und das Weiß ist richtig schön hell und, naja, weiß eben. Für alle die etwas Edleres möchten, sicher eine gute Wahl. Ansonsten gibt es die Mod 008 in noch einigen anderen Farben. Genauer gesagt ein kräftiges Rot, Midnight Blue, Sky Blue oder Space Gray. Wirklich coole Farben, hier dürfte für jeden etwas dabei sein. Reden wir doch erstmal bei technischen Specs der Mod 008. Es handelt sich um ein Gasket-Mounted Board. Das bedeutet, dass ihr an der Plate solche kleinen Schaumstoffpads bzw. Gummipads habt, die Tastenanschläge sozusagen abfedern und für ein besseres Tippgefühl sorgen. Die Mod 008 hat Plate Mount Steps, unterstützt aber auch Screw and Stabilizer, hat eine Software, die ihr euch einfach bei Echo herunterladen könnt, um beispielsweise Firmware zu updaten, Makros einzustellen oder die RGB-Beleuchtung zu verändern. Die Beleuchtung ist eigentlich ziemlich hübsch, auch wenn sowas bei Custom Keyboards meistens eher zweitrangig ist, da man meistens keine Shine-Through Keycaps verwendet und wenig von der RGB-Beleuchtung sieht. Den größten Nachteil im Vergleich zu anderen Boards hat die Mod 008 bei der LED-Ausrichtung, denn sie hat North-Facing LEDs. Viele Keyboard-Enthusiasten sind keine großen Fans von North-Facing LEDs, und das hat einfach damit zu tun, dass es dadurch zu Soundproblemen mit manchen Switches und Cherry Profile Keycaps kommen kann. Sound Interference, wie man so schön sagt. Die entstehen dann dadurch, dass die Keycaps gegen den Switch donnern, was sie bei South-Facing nicht tun würden. Ich persönlich finde es nicht ganz so schlimm, da es auch viele Switches gibt, die eben keine Sound Interference bei North-Facing verursachen, beispielsweise die Echo-Switches und auch sehr viele andere Switches. Bei den Echo-Switches weiß ich jetzt nur sicher, dass es dort keine Soundprobleme gibt. Des Weiteren gibt es keine Soundprobleme, wenn ihr etwas höhere Keycaps verwendet, sowas wie ASA, XTA und was es da nicht alles gibt. Dann treten ebenfalls keine Probleme auf.
Und selbst wenn es Probleme geben sollte, hat man die, soweit ich weiß, nur in der obersten Reihe oder in der unteren, irgendwie so. So ganz verstehe ich das Problem auch noch nicht, da ich es noch nicht hatte. Um es aber mal leichter auszudrücken, in der Theorie ist Soundfacing immer besser, zumindest wenn man ausnahmslos jeden Switch mit flachen Cherry Profile Keycaps ohne Soundprobleme nutzen möchte. Solltet ihr dennoch Interesse an einem Board haben, das North-Facing LEDs hat, so wie dieses hier, seid ihr beispielsweise mit Echo Switches auf der absolut sicheren Seite. Und das ist auch nicht allzu tragisch, denn Echo hat ziemlich gute Switches für wenig Geld. Beispielsweise die Echo CS Silver für alle Gamer, die Matcha Greens für alle die einen etwas schweren Tastenanschlag bevorzugen, oder die Lavender Purple für die Tactile-Fans. Genug gelabert, fangen wir mit dem Modding an. Beim Keyboard Case müssen wir gar nicht mehr so viel machen, lediglich mit einer Kreuzschraube den Anschluss befestigen. Außerdem habe ich noch eine weitere Schicht Schaumstoff ins Case gelegt, um den Case-Ping besser zu eliminieren, ist aber nicht unbedingt notwendig, falls man nichts da hat. Ein bisschen Schaumstoff ist ja schon im Case. Ach ja, und dieses Ding, was wie eine Folie aussieht, werde ich nicht verwenden, weil ich ehrlich gesagt keine Ahnung habe, was ich damit machen soll und was es bringen soll. Denke mal, das kommt zwischen Plate und PCB. Was es bringen soll, ist für mich aber noch fraglich und deswegen werde ich es erstmal weglassen. Beim PCB werden wir die ganze Plate tauschen. Die Aluplate ist zwar schön, meiner Erfahrung nach, und auch was ich so bei anderen gesehen habe, erzeugt die Polycarbonatplate aber einen besseren Sound. Wie schon bei der Mod 005 entfernen wir dafür die 6 Kreuzschrauben auf der Rückseite und dann haben wir das PCB, den Schaumstoff, der zwischen der Plate und PCB ist, und die Aluplate in der Hand. Von der Aluplate klauen wir uns die Stabilizer und versuchen erstmal so gut es geht das Fett davon zu lösen, denn wir werden diese selber luben. Ehrlich gesagt sind die Stabilizer auch gar nicht so gut, die Leertaste ist okay, nach dem Luben, aber ansonsten würde ich jedem empfehlen, noch separate Stabilizer zu kaufen. Der Klassiker wären ja wohl die Durox V2 oder ihr holt euch direkt bei Echo die neuen Screw Stabilizer für 14 € dazu. Nachdem wir das Fett so gut es geht entfernt haben, nehmen wir uns Krytox 205 G0, einen kleinen Pinsel und beschmieren die Stabilizer von innen mit einer leichten Fettschicht und auch das Stänkchen, ich habe absolut keine Ahnung wie ich das nennen soll, bekommt eine leichte Fettschicht, ein wenig über den 90 Grad Winkel. Das sorgt einfach dafür, dass die Stabilizer besser werden und man dieses Rattlen verhindert. Danach Stabilizer wieder zusammenbauen und in die Polycarbonatplate stecken. Die kleinen Schaumstoff-Gaskets werden an die Ränder der Polycarbonatplate geklebt, so wie es schon bei der Aluplate war. Alternativ könnt ihr auch die Gummi-Gaskets nehmen, ich habe beide ausprobiert und entweder bin ich völlig bescheuert oder es macht wirklich quasi keinen Unterschied. Ich hatte nur das Gefühl, dass die als Schaumstoff das Board minimal leiser machen, aber sollte da jemand von euch mehr Ahnung haben, ob Schaumstoff oder Gummi-Gaskets besser sind, könnt ihr das gerne in die Kommentare schreiben. Danach Schaumstoff drüber legen und das PCB, schauen, dass alles gerade ist und dann fixieren wir das mit ein paar Switches. Und somit wäre das PCB auch schon vorbereitet. Was man noch machen kann, aber eher persönliche Präferenz ist, ob man es mag oder nicht, ist 1 oder 2 Schichten Malerkrepp hinten auf das PCB zu kleben. Das hebt gewisse Töne nochmal hervor und macht sie etwas lauter und sorgt dafür, dass viele Keyboards besser klingen. Ich habe es sowohl mit als auch ohne Tape probiert und ich sag's mal so, wenn ihr ein möglichst leises Keyboard wollt, nehmt keinen Tape, wenn ihr aber einen wirklich guten Klang möchtet, nehmt eine Schicht Malerkrepp und klebt es auf das PCB. Ich werde später Soundtests mit und ohne Tape machen, dann könnt ihr euch selbst eine Meinung bilden. Nicht vergessen den Anschluss mit dem PCB zu verbinden und hier müsst ihr das Kabel so ein bisschen ins Case drücken, ist ein bisschen seltsam gemacht, weil das Kabel irgendwie ein bisschen zu lang ist und man so fast schon ein wenig Angst hat vor einem Kabelbruch. Legt das PCB gerade drauf, legt den Keyboardrahmen drauf und schraubt das Ganze mit der Rückseite zusammen. Die langen Inbusschrauben sind für hinten und die kürzeren für vorne. Wenn alles festgeschraubt wurde, machen wir noch die Knob drauf und dann haben wir auch schon das Keyboard vorbereitet für ein paar gute Switches und Keycaps. Das ganze Board macht jetzt schon einen super Eindruck. Wie gesagt, super schwer, stabil und bei weitem besser als jeder Prebuild in diesem Preisbereich. Bei den Switches werde ich für die Echo CS Silver Switches gehen, da diese günstig sind, einen guten Sound haben, super schnell auslösen, genauer gesagt bereits nach 1 mm, sie sind linear und das Allerwichtigste, ich habe sie noch hier gehabt. Die Switches wurden selbstverständlich von mir geloopt, sind tatsächlich auch Stock in Ordnung, aber Luben macht sie eben um Welten besser. Einfach jeden Switch mit einem Switch Opener öffnen, überall ein wenig mit Krytox 205 G0 beschmieren und den Switch wieder zusammenbauen. Da werde ich in Zukunft nicht mehr so genau drauf eingehen, da ich es bereits oft genug gezeigt habe und es auch mehr als genug Looping-Tutorials auf YouTube gibt. Das immer wieder in Modding-Videos zu wiederholen, wäre nur Zeitverschwendung. Jedenfalls sind die Echo CS Silver wirklich tolle Switches, vor allem für alle Gamer da draußen. Solltet ihr lieber Switches wollen, die etwas schwerer auslösen,
dann könnte ich euch wie gesagt die Matcha Greens oder Radiant Red empfehlen von Echo. Sobald die Switches draufgesteckt worden sind, brauchen wir noch passende Keycaps. Da hätte ich wieder meine Echo Maca Keycaps nehmen können. Die sehen auch ehrlich gesagt ziemlich gut auf diesem Board aus. Allerdings habe ich die inzwischen schon relativ häufig in Videos gezeigt und außerdem haben diese ein ASA-Profil, sind damit höher als Cherry Profile Keycaps und sie sind überall gleich hoch und haben nicht so eine ergonomische Form wie Cherries. Zum Schreiben ist ein ASA-Profil eigentlich ziemlich nice, aber gerade zum Zocken ist mir ein Cherry Profile deutlich lieber, weil es sich einfach natürlicher anfühlt. Deswegen habe ich mich für die Echo Carbon Retro Keycaps entschieden, die mir vom Designer ziemlich gut gefallen. Auch wenn ich an der Stelle mal eine kleine Ansage an Echo raushauen muss, oder eigentlich an jeden, der seine Produktfotos zu sehr nacheditiert. Denn bei den Carbon Retro Keycaps beispielsweise dachte ich, die würden ganz gut passen, weil die auf den Bildern ziemlich weiß waren. In Wirklichkeit haben die Carbon Retro Keycaps aber ein ziemlich ausgewaschenes Weiß, fast schon gelblich. Macht natürlich Sinn, ist halt ein Retro-Design, aber ich habe mich ja für die Keycaps entschieden, weil ich dachte, sie wären deutlich weißer. Und so finde ich vor allem den Kontrast zum strahlend weißen Keyboard etwas unpassend. Auf Keyboards mit anderen Farben werden die Keycaps hervorragend passen, bei dem weißen hier hätte man sicherlich auch andere Keycaps nehmen können. Leider machen sehr viele Hersteller dieses typische Nachbearbeiten von Produktfotos und bei vielen Produkten kann ich es ja verstehen. Aber gerade bei Dingen wie Keycaps, die Sättigung, Kontrast oder Helligkeit zu erhöhen, ist halt absolut kontraproduktiv. Vor allem wenn ein ausgewaschenes Weiß plötzlich zu einem strahlenden Weiß wird oder ein dunkles Grau plötzlich schwarz ist. Bei solchen Produkten sollte man einfach ehrlich sein und die Produktfotos möglichst originalgetreu lassen. Trotzdem kann ich definitiv in den Carbon Retro Keycaps leben und qualitativ sind sie auch ziemlich gut, vor allem für einen Preis von ca. 60 Euro. Das Ganze habe ich dann noch wie üblich gepaart mit einem hübschen Coiled-Cable von CableMod. Obwohl ich ziemlich viele Coiled-Cable habe, habe ich tatsächlich wenig, was wirklich zu den Keycaps passt. Mein blaues habe ich leider verkauft. In dem Fall wäre das echt nice gewesen. Ansonsten würde vielleicht noch mein weißes passen, ist dabei wenig langweilig. Deswegen habe ich dann mein Rainbow Coiled Cable genommen. Das ist aus dem CableMod Konfigurator und kostet vor allem diesen etwas teureren Slimline Anschluss ca. 70 Euro. Ist aber qualitativ wirklich eines der besten, das man bekommen kann. Wie immer kein Muss, aber wer Lust drauf hat, kann sich nur ein richtiges Coiled Cable dazu kaufen. Gibt es natürlich auch schon deutlich günstiger als für 70 Euro. Jedenfalls ist das jetzt mein fertiger Echo Mod 008 Bild. Mit Polycarbonat Plate, Looped CS Silver Switches, Looped Stabilizer, Carbon Retro Keycaps von Echo mit Cherry Profile und einem Rainbow Coiled Cable von CableMod. Gefällt mir wirklich ziemlich gut. Bevor ich ein paar Schlussworte über die Mod 008 verliere, ob es ihr Geld wert ist, folgt jetzt erstmal ein Soundtest mit und ohne Tape. Let's go! Und so klingt die Echo Mod 008 mit CS Silver Switches. Ich finde, das Board hat einen wirklich angenehmen Klang, oder was meint ihr? Die Stabilizer werde ich noch austauschen, ansonsten bin ich doch ziemlich zufrieden mit dem Endergebnis. Doch lohnt sich die Mod 008 wirklich? Qualitativ auf jeden Fall schon. Wie gesagt, ist das ein sehr hochwertiges Brett, das vor allem mit der großen Farbauswahl für jeden etwas parat hat. Einige können sich an den North Facing LEDs stören, oder den Plate Mount Stabilizern, oder die Tatsache, dass die Echo Boards bisher kein QMK VIA supporten. QMK VIA juckt mich aber ehrlich gesagt null.
Bei den Stabilizern verstehe ich selbst nicht ganz, warum sie einfach nicht ihre eigenen Screw und Stabilizer verbaut haben. Aber gut, da muss man eben für 14 € die Stabilizer dazu kaufen und das Problem sollte behoben sein. Das North-Facing-Problem kann für einige nervig sein, die gerne das Cherry Profile nutzen und ausnahmslos jeden Switch nutzen möchten, ohne jegliche Probleme. Solltet ihr zu dieser Gruppe zählen, wäre vielleicht die Keychron Q2 etwas für euch. Die befindet sich ungefähr in derselben Preisklasse, allerdings QMK VIA Support und South-Facing LEDs. Allerdings sagt mir das Design der Mod 008 etwas mehr zu und auch die Farbauswahl ist besser. Denn die Q2 gibt es nun in einem Schwarz, Grau und Blau. Argumentativ ist die Mod 008 also definitiv nicht das beste DIY-Kit in der Preisklasse. Aber dennoch bekommt man für den Preis ein ziemlich gutes Board, mit dem man auch keine Probleme hat, wenn man bei Echo Switches bleibt oder bei höheren Keycaps. In dem Sinne, auch wenn die ganzen Keyboard Pros mir da nicht zustimmen werden, ich mag mein Echo Board trotzdem sehr gerne und kann es vor allem für Modding-Anfänger empfehlen, beziehungsweise generell die Echo Produkte kann ich für Anfänger empfehlen, die sich noch nicht so gut auskennen, aber trotzdem gute Qualität wollen. Denn Echo hat einen übersichtlichen, deutschen Shop, bei dem ihr Keycaps, DIY-Kit, Switches und Stabilizer direkt auf einmal bestellen könnt. Außer eben Loop, Pinsel und Switch-Opener, das bietet Echo noch nicht an. Alles in allem sehr anfängerfreundlich gehalten. In dem Sinne, ich hoffe euch hat dieses ausführliche Video zu Echo Mod 008 gefallen. Sagt mir gerne, was ihr von dem Keyboard haltet. Denkt an den Rabattcode TechTypes, falls ihr vorhaben solltet, was bei echogear.de zu bestellen. Und dann sieht man sich hoffentlich beim nächsten Video. Ciao.